Hallo Hallöchen Freunde, ich bin's, euer Udo. Keine Panik, alles ganz easy. Macht euch keine Sorgen, wir kriegen das alles gut geregelt, ist doch klar. Ich bin wieder mal ein bisschen busy, bin aber trotzdem hier mal zu euch reingeschneit, um euch ein schnellemäßig Hallöchen zu sagen. Und schon bin ich wieder auf den Sprung zu einer Probe mit meinem Panikorchester. Haltet die Ohren steif, lasst euch nicht ärgern, man sieht sich ganz bald. Und ihr wisst ja, hinterm Horizont geht's weiter, ein neuer Tag. Hinterm Horizont immer weiter, zusammen sind wir stark. Das mit uns geht so zu fein, das kann nie zu Ende sein. So was Großes geht nicht einfach so vorbei. So was klärt, mit eurem Oberhildigianer. Ich bin Jody-Talent und will das Spiel mit Nordbank. Ich hab' ne Flächenkontakt und das schmeckt sehr lecker. Das schläft ich so ganz locker, mit dem ich ja lecker. Und ich sag' ja Honey, ich seh' für wenig Money im Republikpalast, wenn ihr mich lauscht. Ich sag' Paula aus an Pauli, die sich immer auszieht. Und Rola hat Geburtstag. Und man trinkt darauf, dass sie wirklich mal so alt wird, wie sie jetzt schon aussieht. Und überhaupt bis heute wieder alles klar, auch der Andrea Doria. Und überhaupt bis heute wieder alles klar, auch der Andrea Doria. Gottfried heißt der Kabel, der Regen am Plavier. Nach jeder Nummer, der Zeit kriegt's ein Korn und ein Bier.